Et tout ça à cause de la couleur de peau. Und das alles wegen der Hautfarbe. Pourquoi y a-t-il de la haine dans le monde? Warum gibt es Hass unter den Menschen? Rosa Parks, George Floyd, Hanau. Name, wir dürfen sie nicht vergessen. Il y a trop de victimes, il y a trop de haine. Menschen werden diskriminiert und nicht in der Gesellschaft akzeptiert. Et tout ça à cause de leur couleur de peau. Wann hören wir endlich auf de juger, d'exclure, de blesser et de discriminer? Fangen lieber einander anzunehmen statt zu verurteilen, zu lieben statt zu hassen. Pourquoi juger la couleur de peau alors qu'on a la même couleur de sang? Wenn wir das verstehen, fangen wir an den Menschen zu sehen. Navita. Arini. Status. Damaris und Anna. Hallo, das ist Aksharan. Ich will die Slam-Poetry lesen. Alice und Aksharan haben die deutsche Teile gemacht. Eli und Annika haben die französische Teile gearbeitet. Der Titel für diese Slam ist Eine goldene Umwelt. Mit unserem Müll im Meer verschmutzen wir das Wasser. Wir schaden der Erde, wir zerstören unser Mutter. Wir denken nicht über die Nachhaltigkeit. Unser Handeln ist eine Schwierigkeit. Auf Kosten der Natur benutzen wir schlechte Energien. Wir müssen uns für die Umwelt engagieren, aber das produzieren wir die Luftverschmutzung. Also gibt es eine Erwärmung. Alles, was wir machen, ist nicht ökologisch. Wir sind nicht umweltfreundlich. Le changement climatique est le sujet du moment et la nouvelle préoccupation des gens. Malheureusement, il y a trop peu de ces personnes pour réparer la pollution. Notre comportement est égoïste, nous devons changer. Parfois, il ne s'agit pas de s'amuser, mais plutôt de protéger. Il n'y aura bientôt plus de firmament parce que les gaz d'échappement se déplacent avec le vent. Nous devons préserver les animaux et les océans. Nous devons agir maintenant, c'est important. Wir müssen unsere Umwelt schützen. Ohne Umwelt können wir nicht die Welt retten. Wir müssen für die Umwelt agieren. Ohne Umwelt können wir nicht leben. L'environnement est un trésor qui vaut de l'or. Pour le préserver, stoppons le réchauffement climatique, sinon ce dernier fera disparaître l'Antarktik. Die Umwelt leidet wegen der Menschen. Wir haben andere Lebewesen ausgerottet und wir haben unseren Planeten getötet. Jetzt, wir müssen die Welt schützen. Währenddessen haben wir unseren Planeten gefoltert. Die Klimaerwärmung zu stoppen ist unmöglich. Eine Einschränkung ist jedoch möglich. Dafür müssen wir Kunststoffflaschen recyceln, Wasser sparen, die Verschwendung stoppen und unseren Müll trennen. So alle Lebewesen können auf der Erde leben. Wir müssen unsere Umwelt schützen. Ohne Umwelt können wir nicht die Welt retten. Wir müssen für die Umwelt agieren. Ohne Umwelt können wir nicht leben. L'environnement est un trésor qui vaut de l'or. Pour le préserver, stoppons le réchauffement climatique, sinon ce dernier fera disparaître l'Antarktik. Les gens savent que la Terre est en souffrance lorsque nous agissons ainsi. La vie de notre planète se raccourcit, ainsi brisant ce cycle de déchéance. L'article gémit et hurle jusqu'à ce que l'eau atteigne nos rotules. Es gibt bald nicht mehr zu lachen, wenn wir so weitermachen. Wälder werden gerottet, bis der Wald tot ist. Oder sie sterben von selber, weil die Luft voller Gift ist. Wir müssen unsere Umwelt schützen. Ohne Umwelt können wir nicht die Welt retten. Wir müssen für die Umwelt agieren. Ohne Umwelt können wir nicht leben. L'environnement est un trésor qui vaut de l'or. Pour le préserver, stoppons le réchauffement climatique. Sinon ce dernier fera disparaître l'Antarktik. Dankeschön. Alle gleich. Tous pareil. Was ist der Sexismus, welcher sich ausbreitet auf dem Globus? Wie das schlimmste Virus. Nein, es ist nicht das Coronavirus. Das ist eine Idee, die wir nicht behalten müssen. Das ist ein Gefühl der Gleichheit, das wir haben müssen. Die Gleichberechtigung hilft den Menschen zu lächeln. Die Hoffnung erlaubt uns zu leben.
Man kann kein korrektes Leben führen in einer Gesellschaft, die es nicht ist. Man kann Sexismus nicht stoppen in einer Gesellschaft, die sexistisch ist. Die Menschen verändern sich allmählich. Die Welt verändert sich allmählich. Das ist eine Idee, die wir nicht behalten müssen. Das ist ein Gefühl der Gleichheit, das wir haben müssen. Les femmes sont toujours désavantagées, mais pourquoi? Cela doit changer. Tout le monde serait plus gentil, tout serait si facile. Chacun doit avoir les mêmes droits, peu importe le sexe, les origines, la religion ou encore l'orientation sexuelle. Fatima, Amin, Magdalena und Lea. Lea. Warum so viel Hass? Pourquoi tant de haine? Warum hassen, wenn man lieben kann? Warum so hartnäckig, wenn man helfen kann? Schweigen tut weh, Gleichgültigkeit tut weh, Worte tun weh, Zurückweisung tut weh. Worin sind sie zu unterscheiden? Wer sind sie, über uns zu urteilen? Die Demokratie ist griechisch, die Zahlen sind arabisch, die Schrift ist lateinisch. Warum hassen eine Rasse? Glauben Sie, es gibt Rassen? Dieser unnötige Hass auf eine Rasse. Wenn es der Fall ist, dann muss ich Ihnen sagen, dass die Menschen zu einer Rasse gehören. Müssen wir uns ohne Grund hassen und unsere Männlichkeit verlassen? Weil wir Rassen hassen, weil sie unterschiedlich sind. Wir müssen gegen Rassismus kämpfen. Wir müssen unseren Hass dämpfen. Tout le monde regarde et personne n'aide. On voit une différence, mais il n'y a pas de différence. Les gens souffrent de douleur en raison de la couleur. Nous devons accepter, nous devons intégrer, nous devons aimer. Sherifa, Timothy, Yuris und Amélie. Médias malades. Kranke Medien von Aaron, Bilal, Massil und Michel. Dans notre slam, nous critiquons l'influence négative des médias, notamment les mensonges ou la corruption. De nos jours, c'est comme si les médias sont malades et ne révèlent pas la vérité. In unserem Slam kritisieren wir den negativen Einfluss der Medien, einschließlich Lügen und Korruption. Heutzutage ist es, als ob die Medien krank sind und nicht die Wahrheit sagen. Chaque année, des entreprises investissent dans l'éducation. Aber sie verfälschen damit nur den Sinn. Vous écoutez donc les mauvaises informations. Aber du hörst auf das Lügen. Mais cette presse est politique. Das ist nicht kaum problématique. Ceci est problématique, um Geld zu verdienen. Nous ne voulons plus de votre presse. Das mag nicht jeder. Qui salit nos informations avec leur paresse. Das ist nicht untertrieben. Des mensonges dans l'enfance. Die Menschen wollen des belles et croustillantes informations. Die Benchtungen ist im Versehen. Ce n'est pas ce qu'on a demandé. Heute ist alles zensiert. Ce n'est pas ce qui est souhaité. Verweigern Sie dieses System. Et pas de citation falsifiée. Beheben wir dieses Problem. Pourquoi pas le plus simple, l'égalité? Warum nicht das Einfachste, Gleichberechtigung? Unsere Länder müssen der Gleichstellung von Männern und Frauen Priorität einräumen. Hommes et femmes doivent être égaux dans tous les pays du monde. Eine Frau zu sein bedeutet auch, sich ständig zu rechtfertigen, beleidigt und erniedrigt zu werden. Il n'existe pas des chances égales dans le monde du travail. Un quota de femmes aiderait-il? Wir sollten alle das Recht haben, uns anzuziehen und so zu reden, wie wir es wollen. Seine Person für die Gesellschaft zu ändern und vor allem Bemerkungen und Diskriminierungen durch Männer am Arbeitsplatz oder auf der Straße zu vermeiden, ist unglaublich. Aber das passiert jeden Tag Tausenden von Frauen. Dans beaucoup de pays, vastes ou petits, des femmes sont opprimées chaque seconde. Zu vielen Frauen sind Opfer von Gewalt, überall auf der Welt.
ob Esther oder Miriam. Jeder trägt eine Verantwortung dafür, was mit den Frauen geschieht, die Opfer ihres Mannes sind. Alle sind Zeugen dieser Ungleichheit und dieser Gewalt, aber viele verschließen die Augen. Il existe également de grandes nuances au niveau du salaire, mais les hommes ne bougent pas d'un poil. Nichts zu tun und nichts zu sagen macht uns mitschuldig. Warum ist das Geschlecht für das Leben eines Menschen so wichtig? Warum gibt es weniger weibliche Führungskräfte als männliche Geschäftsführer? Warum werden erwerbstätige Frauen, die sich auch noch um ihre Familie kümmern, schlechter bezahlt als Männer? Warum wird das Wort einer Frau so oft ignoriert und von unseren Herrschern unsichtbar gemacht? Weil sie eine Frau ist. Warum nehmen sie dann nicht den Mut und sagen Nein? Warum lassen wir unsere Gesellschaft in Ungleichheit versinken, wenn wir durch Protest Großes erreichen können? Lassen Sie uns also gehen, protestieren, reden und die Dinge vorantreiben, damit eines Tages eine Frau stolz darauf sein kann zu sagen, dass sie sich in ihrem Land in Sicherheit und einem Mann gleichgestellt fühlt. Wir sind zahlenmäßig mächtig. Je mehr wir nicht akzeptieren, desto mehr werden wir diese ungleiche Gesellschaft verändern. Die Autoren dieses Lands sind Chloé Lefebvre, Cédric Tang, Valentin Pott, Lena und Shania. Hier wurde es mit Chloé gelesen. Danke fürs Zuhören.